Dunkel, dunkel, dunkel Hörst du den leisen Schritt der Frauen? Wir sind hier, die Männermörderinnen, diese grausamen, grausamen Weiber, willst du uns nachkriechen und die Weibermeute töten, die das tut? Ein Sprung und wir zerfleischen euch wie ein Wolf und fressen eure Knochen und lassen deine toten Söhne einsam hier zurück, auf das Wirbackchen der Hölle, sie zerstückeln, die Geschlachteten, den Hunden überlassen, als Blut triefen in Fraß. Wir packen dich und reißen dich an deinen Haaren nieder und lösen dann aus unseren Kleidern, unserem Haar die Spangen und stoßen sie dir in die Augen, durchstechen die Pupillen dir, stechen tiefer, fester in die Augenhöhlen, bis dir die Augäpfel zerfließen, in Wasser, Blut und Brei.